Hallo liebe Follower, eben haben wir viel Besuch bekommen von den einheimischen jungen Leuten, die sind auf das Wochenende hier und weil sie so viel Krach machten, ohne dass ich überhaupt ein Wort gesagt habe, sind sie rübergekommen und haben mir zwei Bier gegeben oder uns zwei Bier. Die Sorte von unseren spanischen Amigos, Neu-Amigos und das sind auch Follower von uns. Ja, haben sie jetzt gesagt, ich hatte denen meine Adresse gegeben, Super Bartmann und dann haben sie gesagt, vier oder fünf Follower. Und die Super Bartfrau, die hat jetzt die letzten Tage, seitdem wir angekommen sind, diese Mütze gehekelt. Ich hoffe, sie gefällt euch, diese Mütze. Kleidet ungemein. Ja. Die Sonne geht jetzt gleich schlafen. Es ist noch ziemlich hoch, ihr könnt sie da sehen. Wir sitzen hier auf unserer Terrasse. Tschüss. Tschüss. So wird gefeiert hier in Spanien, Viva la Spagna. Viva España. Die Sonne scheint bei Tag und Nacht. Viva España. Die Nase.